Grüezi miteinander, herzlich willkommen, Spritey Fox in the house. Saleti miteinander. Achtung, Wand. Wow, Domino Day! Woohoo! What a nice surprise, eh? Nicht schlecht. Haben wir aber Vielleicht. Gestaunt, hä, was wir euch da bieten. Und das mit einer Bombe. Bombe. Oh. Richtig gelüftet. Oh. Ja, ganz geil, ganz geil. Jetzt verschiesse ich euch an. Was ist das? Wieso schiessen die nicht? Wo ist der Knopf? Wo ist der Knopf? Ich wollte einmal den Hi. Knopf verschiessen. Kannst aber nicht. Wir sind im Ah. gleichen Team. Aha, ja, nein, ich hätte ja nicht verschossen. Das war nur Witz gewesen, weißt du. Ah. Das habe ich, denke, schon gecheckt. Ja, Ja, das wär's schon gewesen, leider. Kannst mit Das mir wär's schon Autos gewesen. platzieren. Aber egal, wir haben Lustig. Sicher noch ein Missionchen offen oder so, ne? Das war die Vorwärm-Einwärmrunde gewesen. Also, wir sehen uns im Augenblick. Adieu zusammen. Adieu. Zurück sind wir mit einem super lässigen Missionchen. Level 18. Letztes Mal haben wir 81 gehabt. Hui. Back to the roots. Schaffen wir das? Wir sind nur zu viert. Wahrscheinlich schaffen wir es wieder nicht. Ja, weißt du was, mit dem George könnten wir doch die grosse Mission mal probieren. Wir müssen mehr als vier Ja, sein. schon. Sind wir letztes Meinst du, Mal zu viert gewesen? Ja, aber der sicher. George ist eben Ja, Profi. Nicht verfolgt. Ja, er ist ja Level, was, 93. 93, ja. Was müssen wir machen? Still den Tanklaster. Hä? George ist jetzt gerade teleportiert. Was macht er? Hat er einen... George ist plötzlich ein Weib. Ja. 2 Kilometer schaffen wir schon. Aha. Ist jetzt ausgestiegen? Ja, ich bleib mal da. Der George hat sicher wieder ein geiles Auto. Aha. So wie ich ihn kenne. Aha. Oder auch nicht. Ah, mal. Da ist etwas gekommen. Ein Rolls Royce. Ui. Hure geil. Hello, how's it going? Ah, how's it going? Shut the hell up. Oh, das ist aber geil. Rolls Royce mit hure Ami-Reifen drauf. Ami-Reifen. Ja, weißt du, die mit der weißen Schrift auf der Seite. Sind sicher teuer gewesen. Aha. Ja, schon. Hure Oh, geil. da ist er. Aber wahrscheinlich sollten wir ihn nicht zerstören. Mit dem Töff soll er versuchen, den Laster anzuhaben. Ah, der fährt. Ja, schon. Was nicht zerstören? Ah, stehlen, hä? Ja, und ist nicht empfindlich. Georgie brennt ihn aus. Oh, geil. Das schaffst du aber nicht. Der Sound. Aber du kannst ja gut schiessen, aber Aha, ja, ich könnte ja den. du kannst... Ja, ich könnte fast drauf. Ist der da runtergegangen? Ja, nein. Das ist eine Wahnsinnspräzision, die ich da drauf habe. Komm, komm. Oh. Triff doch. So. Jetzt bin ich mal ein Rolls Royce Driver. 5 Kilometer. So, ich passe auf euch auf. Hä? Oh, Schmierlevel. Hab ich. Zwei Sterne. Ja. Wo musst du hin überhaupt? Zum Schickt Abliefern. die Cops ab. Zeigt es bei dir eine Route an? Ah, musst du die Cops abdingsen. Aha. Okay, musst dann in die andere Richtung fahren, nachher eben mir noch. Cops abdingseln, das könnte noch schwierig werden mit dem Scheissauto. Ja. Gut, dann stimmen wir sie irgendwie da. Ah, sollen wir Muss es ich aufhalten? auf mich lenken. Ah, komm, klar. Hey, Assholes! Ja, du! Mit dem Blinky-Ding auf dem Dach. Oh, Das fällt sich selber kaputt. Wo kommen wir denn dran? Ist der? Mit verschiedenen Autos fahren sie auf, hä? Musst aber nicht zum. Aha, Was ist? Nicht zum Laster fahren. Nee, du. Das weiß ich schon, das weiß ich schon. Kein Problem. La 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 la. Kommen's! Jawohl, wir sind jetzt los. Was ist los? Cool. Oh, excuse, junger Mann. Sie müssen ein bisschen aufpassen, wenn Sie da auf der Autobahn spazieren. Sind wir da vorne? Ja, schön. Ah, du bist mit dem super. Du hast kein Licht auf der Autobahn. Das ist gefährlich. Ja, ist nur die Abfahrlicht, das machen wir schnell. Ah, schon. Ja. Mi, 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 mi. Ein hure Ohrwurm, die Hupe. Ja, die werden immer besser. Ein Hupe fährt im Fall auch Wenigstens wirklich etwas, was geil ist. Du musst mal schauen am Knot sein lenzigen Auto, glaube Schon. ich. Ist das möglich? Ja, das müssen wir mal evaluieren. Da Jawohl. haben wir ein paar Folgen drauf. Schuld, ich bin näher bei dir, ich helfe dir, gell? Oh, hilf dir? Komm ein bisschen helfen. Ja, aber kannst du mir verquetschen, ist kein Problem. Machst du Boom. Schmierleppen. George ist geil, ich lässt sich da chauffieren von mir. Er hockt hinten rein, weißt du? Die feine Dame. Ah, jetzt haben wir auch wieder Sterne. Und jetzt muss es wieder loswerden. Ja. Aber es ist gerade da oben. Ja gut, das... Ja. Ja, dort oben ist schön abgelegen, da kannst du ein bisschen im Zeug rumfahren. Zwei Sterne. Das geht. Halten wir sie da auf? Die sind eben schon doof, he? Die bleiben wirklich bei uns. Das ringt täglich. Oh ja, yeah, komm, schiess alle ab. No, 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 no. 20. Ja, dort oben ist Schon wieder gesehen. Soll sich explodieren? Oh, George ist gestorben. Was ist denn das passiert? Ah. Aber man muss schon sagen, für Level 18 ist es nicht so ohne, hä? Ja, schon. Gut, wir machen es uns auch schwierig, also. Ja, gut. Ja, aber gleich. Ein bisschen Laufzeit rausholen. Das ist auch gut. Ja, schon. Ah, du. Oh, da ist ein Wasserturm. Vorbereitet. Ja. Wo ist der Georgic? Wer ist der ganz oben in der Siedlung? Ist das der Georgic oder ist das jemand von euch? Das Ich bin oben. Aha, ganz oben ist lastig. Ist der Schulti? Ah, jetzt bin ich Jawohl. gekommen. Leicester. Und ich bin da ein bisschen die Bullen am Ah. Halten. Assholes. Jetzt haben sie mich voll Schachmatt gesetzt. Ja, jetzt schaue ich ein bisschen No. zu. Ah, jetzt Hast du es geschafft? Ui. Finito. Sehr schön. Oh ja, jetzt habe ich es nicht mehr miterlebt, aber es war sicher geil gewesen. Yo, Level 61, jetzt läuft's aber. Congratulations! Very nice. 1950. Ah, das ist das erste Mal, wo du die Mission machst. Ja, für alle, oder? Nein, nur für dich. Nur für dich, ja. Warum? Du hast den ganzen Kohle bekommen. Ah, das ist doch, wenn ich das Ding abgeliefert habe. Da habe ich auch. Und ich glaub nicht. Ich auch. Labyrinth. Labyrinth. Oben nicht in der Mitte. GTA. Habe ich auch nicht. Ich auch nicht. Rumrollen am Dock. Rumrollen am Dock. Habt ihr gehört, die Rennen-Erneuerung, die es gibt? Was denn? Ah, das kannst Ghost-Rennen Ghost, irgendwie. ja, habe ich gehört, ja. Das Was, ist eigentlich noch. Golfrennen? Ja, genau. Nein, Ghost, sozusagen, dass dein Gegner durchsichtig ist. Also respektive. Ja. Ja, nein, das ist ja der ganze Spass weg. Ja, Ich find's eben ja, ich bin nicht so Teilweise sicher. schon. Weil eigentlich die Rennen werden wirklich nur entschieden, indem dass du am anderen den Arsch hinwegziehst. Und am anderen den Arsch wegziehen ist so einfach, weil du hast immer Aufholen drin. Also, ja. Schlussendlich die Fahrkünste entscheiden gar nicht groß. Ja, aber dann musst du Aufholen rausnehmen. Also, ja. Ja, wahrscheinlich schon. Dann Ja, machst du du einfach das müsstest, Zeitrennen. Kannst du auch allein fahren. Das automatisch Ziele rausnehmen, das ist eigentlich nicht. Das nehmen wir. Ah. Ja, Ah. sonst siehst du ja nicht die echten Schiesskünste und so. Wenn wir es schon von dem haben. Wie wär's mit dem Ruffian? Oh, Von ich mir habe schon aus. ausgewählt, Entschuldigung. Aha. Kein Problem. Oh, Scheiße. Ja, dann nehme ich den Sanchez. Aber Ghostings ist geil, da theoretisch könnten wir die 16. ineinander reinfahren. Aufeinander oben, weißt du, so. Babuschka. Aha, Theoretisch. ja. Wenn wir mal 16 sind. Ja, das kommt langsam, das baut sich auf. Ah, schon, okay. Knoten hat einen völlig idiotischen Töpfe. Du Das ist ein langsamst. Strassenrennen. Ja. Ja, musst jetzt schauen. Windschatten. Juhu. Ah, Oh, ist das das Schiessrennen? no, Ja, nein. das kennen Ist das das, was wir. Das haben wir doch erst gehabt? Oh nein, das sieht ähnlich aus. Sieht jetzt einfach anders aus. Ähnlich aus. So langsam ist jetzt auch wieder nicht. Ja, scheint mir so. Ich komme nicht nach. Nein. Ist dort. Gut. Für Fahrt's falsch. Schon heikel die Sache. Oh, die Töpfe bist du verdammt schnell tot. Ah. Die anderen da. Nicht mal GTA. Ah, da kann man den Stinkfinger zeigen. Wie geil. Nein, ist wirklich gestorben. Oh, Das Risiko. voll in die Stangen rein. Hey. Watch out. Oh nein, ich bin so dumm. Wieso bremst du? Ich wollte mit Kein dem Finger Most mehr. zeigen. Aha. Ja. Ah, der George Jolly nicht mehr, der ist hure schnell. Ja, ich hätte auch meinen Tune sollen, echt Idiot. Der andere fährt mir voll davon, ey. Nein, das ist doch ein ganz Nein! Das zweite, der ist Schrott reingefahren. Romantisch auseinandergelegt. Ja, nein. Oh, Georgic ist noch da. Georgic ist weg, oder? Der ist weg, ja, ich bin da, ja. Ah, der Knödel. Ja, ich muss wieder unter uns sein. Ah, Ah, Knot. du Erschen. Musst du ein bisschen schauen, der Kurs. Bist vereckt. Jetzt bin ich wieder Ja, der Letzte, nächste so Runde. geil. Ah, nochmal ein. Uhuhu. Aber ich habe nochmal ein Schässeli. Also so geil ist die Strecke nicht, muss ich sagen. Oh, ich habe überholt. Ui. Hä? Hast du noch geholt? Nein, ich bin zusammengelegt. Aha, so. Ja, kurz vor dem Ziel. Das ist Jawohl. Hure fiese. Er ist hure lang vorne Ich gewesen. hab gewartet. Wahrscheinlich aus Mitleid hat er gewartet. Ah, das regt mich so auf. Ah, ja. Gross go wetten und nachher Letzter sein. Hey. So ein Shit. Ja, nu, ja, nu, ja, nu. Ist jetzt aber eine Juhu, kurze. Level 71. Ich habe nicht gewählt, dass ich mache. Hey, komm, Sollen wir machen wir das Rennen mal, machen? machen wir mal das Capture zu viert. Oh ja, unbedingt. So macht es wenigstens Aber auf Sinn. drei oder so. Überfall Kriegsspiele. Ja, das klingt doch geil. Der Zirkus von Sandy Shores. So zum. Mit etwas Chaos und zuerst. Oh, was kommt jetzt? Jetzt kommt der Capture. Capture, ja. Ciao. Ist gut, um die Episode künstlich ein bisschen verlängern. Da ein bisschen Spannung reinbringen. Oh, wir haben vorhin nicht einmal vorgelesen, um was es geht. Oh ja. Ist aber auch nicht so schlimm, so habe ich es wenigstens nicht abgebrochen. Kannst du nachvertonen. Ei, ei, ei. Eben, kannst du da irgendetwas einstellen, dass es nur kurz geht? Ich muss gerade schauen, nein, nicht wirklich. Nicht wirklich. Teamausgewogenheit und sonst kann ich nichts einstellen. Tageszeit, Wetter, Radio. Du, es geht so lange, wie es geht. Wir haben Zeit, oder? Ja, ich denke. Wie jede Militäroperation eskaliert auch ein Streit im Luftwaffenstützpunkt Fort Zancudo recht schnell. Verschiedene Gruppen, die überfallen sich gegenseitig. Ja, So. mal schauen. Der, der mit mir ist, hat verdammt Pech gehabt. Oh, Schulti, du hast verdammt Pech Kampfjets eingeschlossen. Nein, das reissen wir schon. Ja gut, sie zwei können nicht schnurren miteinander. Das ist viel. Ja, das ist ein bisschen scheisse. Sie machen so Koffer klauen. Stehen uns blind. Ja, schau, fairerweise gehen ich und der Schulti auch überhaupt nicht taktisch vor. Gut, ich höre euch einfach, ja. Also ich höre eure Taktiken. Okay, stiehlt den gegnerischen Sicherheitskoffer. Das sieht jetzt aber mehr wie ein Deathmatch einfach aus, oder? Ja, schon. Schon ein bisschen. Fort Zancudo, wo ist denn der hure Koffer? Aha. Sind wir im Fort Zancudo? Ja, Ach ohne so. Sterne. Ist ungewohnt, hä? Ist ja speziell. Yeah. Oh, der Knopf. Der Saukopf. Ist das das einzige noch Geschütz, das wir rum haben? Die Lastwagen? Verreck. Ich sehe dich nicht. Nein. Ja, du hast sicher Ziele drin, ne, du sagst. Aha, ja sicher, ja. Nee. Ich wäre ja blöd, wenn nicht. Hä? Hure am Rumzicken da. Ja, was Ziele drin? Ja. Hä, du bist Hey, du bist- Hey, was ist? hure komisch. So, Wer ist George. komisch? Du bist komisch. Take the cover. Take the can, oder? Das ist ja voll Trainingscamp-Ding und alles. Ja, der Knot hat einen Sicherheitskoffer. Kohler, hast du Kollegen getötet drin? Kollegen töten? Kollegen töten. Ja, wie meinst du Die das? Ziele, weißt du, Kollege automatisch ein Ziel. Ja, ich habe keinen Kollegen da rein. Also meinst du auf dich? Auf den Knut. Ja, ist ja nicht mein Kollege da rein. Eben. Das würde kaum... Zielt automatisch. Wobei, mich hat schon gedacht, ich ziele hure schlecht. Wobei, das Ich ist... glaube, es zieht nicht automatisch. Aber kannst du schnell hier tun mit Select? Nein! Nein, ihr arbeitet doch taktisch zusammen, ich hab's gewusst. Schon. Ja, ich bin Ja. noch nebendran. Ich muss amigs vorne knündeln zu meiner Tastatur und dann kann ich ihm schreiben. Ja. Hä? Das kann ich Bei mir zeigt es hure komisch. Schuld, jetzt haben sie uns alle Koffer geklaut. Gott, Verdeli! Georgie macht mich anders fertig. Jetzt muss ich ein bisschen... Das geht ja gar nicht. Ja, Moment, und jetzt ist fertig. Ja, es geht noch auf 3 Punkte. Also ich habe keinen Koffer mehr im Fall, gell? Nur so Wir zum müssen den anderen holen. Der Grüne. Ja, der läuft da weg. Irgendwie. Wo ist der Georgic? Oh nein! Ja gut. Nein. Leck, bin ich ein Blödmann. Mann ist der Blödmann. Ey, ich habe so keine Chance, ich habe glaube noch nicht einmal jemanden getroffen. Ja, komm! Machen wir doch fertig. So ein Scheiß. Was ist denn da? Schön, Schulti. Koffer geholt. Ja, ist gut, das können wir brauchen. Oh, Scheiße. Steig doch ein, Freund. Freund der Nacht. So, jetzt mache ich wieder das, was ich kann. Der schießt dann schon wieder. Ja, aber Moment, jetzt sind wir doch. Ah, Oh nein, das ist nicht schlecht gemacht. Schön gewesen, Schulti. Nein, das ist nicht auf der Cam drauf. Auf der Cam ist überhaupt nichts drauf. Mist. Auf der Cam ist drauf der Jaco, der versucht, in ein Auto einsteigen und jedes Mal abgeschossen wird. Und so. Okay. Und jetzt? Jo. Okay, wieso sind wir nicht zu verlieren? Weil sie dreimal unseren Koffer geklaut haben. Aha. Der Knot. Mal verdient. Und wie angekündigt. Ich bin nicht mal rausgekommen, was gegangen ist. Ja, gut. Hauptsache, die Episode ist ein bisschen länger. Naja. Mal. Ah, also bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Ciao.